So, wir kommen zur Ilbo-Therion-Technik. Angriff, Fußkick, frontal, hier einen Abchagi und als Konter Pandedolio-Chagi, also im Fersendrehschlag. So, wir demonstrieren es erstmal. So, tschö, tschumi. So, sie geht zurück in Kampfstellung, 1. Ja. So, das heißt, unsere Tütgubi-Stellung ausholen, Hände stehen hier. Der Angriff ist jetzt ein Abchagi frontal. Und was wir machen, wir weichen diagonal zur Seite aus. Sie greift einmal an, ich weiche hier seitlich aus. Wichtig ist, dass ich nicht zu weit nach vorne ausweiche, weil dann kann ich hier keinen Fersendrehschlag, Pandedolio-Chagi machen, sondern, bleib hier stehen, ich weiche mehr sofort seitlich aus. So, von hier kommt dann mein rechtes Bein mit einem Fersendrehschlag und ziehe hier den dann durch. Das ist hier erstmal so der Ablauf. Das bedeutet, von hier, wenn ich da stehe, der Fußangriff kommt frontal. Diagonal bedeutet, mit meinem linken Bein weiche ich jetzt hier nach rechts aus. Ja. 1, drehe mich hier schon rein, damit ich jetzt nur noch mit dem rechten Bein, wo jetzt hier mein Gegner steht, quasi einen Halbkreiskick mache und dann sofort durchziehe und hinten stehe. Ja, noch einmal von hier. Schritt, den Schwung nehme ich mit und ziehe hier den Pandedolio-Chagi dann durch. Noch einmal mit dem Partner. Angreifen. Kier. Genau. So, ich gebe das Kommando durch einen Kampfschrei. Kier! Schritt! Und jetzt muss der Abstand genau passen. Zieh von hier Fersendrehschlag, Pandedolio-Chagi durch und stehe sofort in der Kampfstellung und in einer Bewegung gehen wir wieder zurück. Noch einmal. Hier. Alla! Alla! Tschö. Und King. Gut, diese Übung machen wir dann natürlich beidseitig. Das heißt, wenn ich rechts angegriffen werde, gehe ich mit dem linken Bein nach rechts und mache rechts im Fersendrehschlag. Wenn ich links angegriffen werde, gehe ich mit dem rechten Bein nach links diagonal und mache dann auf der linken Seite den Pandedolio-Chagi. Und somit haben wir dann alle beide Seiten dabei. Das war Angriff Abchagi und Verteidigung Konter Pandedolio-Chagi bei Ilbo-Therion.